Traum. Dein Herz ist wie eine warme Decke in einem Schneesturm. Unser Schicksal liegt noch vor uns, Ilaoi. Ich bin nicht länger verloren, Lilia. Und ich will auch nicht mehr vergessen. Die Rache wird dich überwältigen, Captain. Verliere dich nicht in ihr. Habe ich es endlich auf deine Liste geschafft, Pike? Rakan, du und Xayah seid zwei Hälften derselben Seele. Ich verstehe endlich, was es bedeutet, eine Vastaya zu sein. Wir sind die Brücke zwischen den Welten. Ich weiß jetzt, wer ich bin, Xayah. Und ich weiß, was ich tun muss. Yasuo! Ich wusste, dass uns das Schicksal wieder zusammenführen wird. Yone, dein Bruder hat sich seinen Dämonen gestellt. Folge seinem Beispiel. Zwei Schwänze sind besser als einer. Oder, naja, du weißt schon. Deine Wärme. Ich werde sie in meinem Herzen tragen, Braum. Ilaoi, alle Wege haben uns zu diesem Moment geführt. Deine Träume waren wunderschön, Lilia. Es ist keine Schwäche loszulassen, Sarah. Dazu braucht es Stärke. Wir folgen alle nur unseren Naturinstinkten. Nicht wahr, Pike? Xayah wird dich vermissen, Rakan. Ich werde weiter nach anderen suchen, die so sind wie wir. In einem anderen Leben hätten wir gute Freunde sein können, Xayah. Der Wind mag sterben, Yasuo. Aber nur für einen Augenblick. Yone, auch ich habe die Maske eines Monsters getragen. Aber das muss uns nicht ausmachen. Ich würde dich nie leiden lassen. Etwas zu bitter für meinen Geschmack. Dein Leben war durchaus... interessant. Ich werde diese Erinnerungen in Ehren halten. Ich danke dir für deine Großzügigkeit. Das Leben ist kürzer, als du denkst. Das tut gut. Los geht's! Nochmal! Es fühlt sich gut an, loszulassen. Oh, wolltest du etwa witzig sein? Süß. Ich sehe, was du begehrst. Ich habe schon deine peinlichsten Momente gesehen. Das wird ein kurzes Vergnügen. Ich zeige dir, was in mir steckt. Ich gebe dir die Freiheit, nach der du dich sehnst. Ich gebe deinen letzten Momenten einen Sinn. Du hast doch keine Angst vor mir, oder? Versuch gar nicht erst davon zu laufen. Ich bin schneller. Ich bin nicht mehr alleine. Ich kann anderen vertrauen. Und mir selbst. Ich kenne diesen Ort. Ein Teil von mir erinnert sich. Lasst uns zusammen neue Erinnerungen schaffen. Ich bin älter als ihr alle zusammen. Glaube ich jedenfalls. Ich habe schon zusammen mit den Besten gekämpft. Versucht also mitzuhalten. Welche neuen Erfahrungen mich heute auch erwarten. Ich werde mich ihnen stellen. Ich habe viel zu lange stillgestanden. Es ist Zeit, meinen Weg zu gehen. Ich habe so viele neue Leute kennengelernt. Jeder von ihnen ist einzigartig. Meine Freunde sind ziemlich... seltsam. Auf eine niedliche Art. Ich blicke nur noch zurück, um zu sehen, wie weit ich gekommen bin. Manches werde ich immer bereuen. Aber ich werde nicht mehr vor diesem Gefühl davonlaufen. Ich habe viel zu lange gebraucht, um zu erkennen, wie schön das Leben sein kann. Ich hätte nie gedacht, dass mich das Leben auf diesen Pfad führen würde. Dieser Wald erinnert mich an meine Kindheit. An meine Zeit mit den Eisfüchsen. Anstatt die Erinnerung anderer zu nehmen, sammle ich neue für mich selbst. Keine Zurückhaltung mehr. Ich hole mir, was mir zusteht. Es ist schön, nach all den Jahren in den Schatten, endlich die Sonne zu spüren. Die Vesani haben so viel zurückgelassen. Ich werde alles finden. Ich folge dem Weg der Vesani, wohin er mich auch führt. Und bahne mir dann meinen eigenen. Ich habe zwar schon einiges erlebt, aber jeder Tag bringt etwas Neues. Ohne den schwarzen Nebel kann man wieder durchatmen. Ich mag, wer ich war, wer ich bin und wer ich hoffentlich sein werde. Ich jage, um stark zu bleiben. Aber ich habe keine Angst mehr davor, die Kontrolle zu verlieren. Menschen ändern sich über Tage. Die Natur braucht dafür Jahrhunderte. Selbst in den bittersten Erinnerungen steckt Schönheit. Er hat mich wirklich geliebt. Er hat mein wahres Ich gesehen. Das werde ich nie vergessen. Ich werde alles sehen, was diese Welt zu bieten hat. Keine Angst, wir sind bald wieder zurück. Oh, da seid ihr ja. Wollt ihr mit mir die Welt erkunden? Zusammen macht alles mehr Spaß, findet ihr nicht? Ich mag 9 Schwänze haben, aber ich habe unendlich viele Leben. Nicht mal eine Wolkenfrucht könnte diese Erinnerung löschen. Das werde ich mir merken. Oh, das war eine Erfahrung. Hatte schon bessere. Du gehörst mir. Bei mir bist du sicher. Es tut auch nicht weh. Gib mir dein Herz. Hab dich. Komm näher. Oh, bleib doch. Bist du öfter hier? Ha, wie süß. Ah, erfrischend. Köstlich. Ha, ha, nur für dich. Fang. Pass auf. Atemberaubend. Wie aufregend.
Fang mich doch. Ich bin dran. Die Jagd beginnt. Lass uns rennen. Schnell wie ein Fuchs. Nicht zu bremsen. Vielleicht sehe ich ihn wieder. Meine Vorfahren sterben mit mir. Wird man mich auch vergessen? Die Natur hier ist zu ruhig. Ich erinnere mich noch an sein Lachen. Führen wir sie an der Nase herum. Ein gesättigter Körper, eine zufriedene Seele. Ein Wanderer ohne Ziel ist nicht gleich ziellos. Ich hätte meine Heimat schon vor Jahren verlassen sollen. Ich höre den Gesang des Windes. Lebe ohne Reue. Unzählige Lebzeiten in einem ewigen Leben. Wie die Jahreszeiten bin ich im Wandel. Ich werde nie vergessen, was es bedeutet, ein Leben zu nehmen. Selbst in den kleinsten Momenten steckt Schönheit. Es gibt so vieles, das ich selbst sehen möchte. Erinnere dich an diesen Moment. Dieser Ort erinnert mich an Zuhause. In mir leben so viele Erinnerungen. Die Welt liegt mir zu Füßen. Ich bin so wild wie dieser Wald. Ich trage das Vermächtnis der Vesani in mir. Jedes Tier verlangt nach etwas. Das Leben von Sterblichen ist so vergänglich. Ich genieße mein Leben in vollen Zügen. Dieser Geschmack. Unbegrenzt, aber nicht unbändig. Ich durchschaue dich. Eine Erinnerung für dich. Augen auf mich. Ich sehe dein wahres Ich. Ich spiele nicht mit meinem Essen. Du bist jetzt meine Beute. Hab keine Angst. Darf ich bitten? Selbsthass? Kein bisschen. Ich bin am Verhungern. Ich bin die Wildnis. Lass mich kosten. Meine wahre Natur. Erzähl mir ein Geheimnis. Ich kann nicht gezähmt werden. Die Jägerin und die Gejagten. Willst du es wissen? Du glaubst, du kannst gewinnen?